Sodeli. Jetzt han i grad eine Botte. Und zwar han ich für unsere Besuch in Basel eine kleine Überraschung können organisieren. Das heißt, die Überraschung ist weniger für euch als meine Freunde, sondern die Überraschung ist für meine Begleitung, Theresa Taylor, weil sie hat keine Ahnung, was sie zu Basel erwartet. Sie ist gewohnt, dass sie normalerweise Events organisiert, und jetzt ist sie happy, dass ich das alles mache. Und damit ich sie überhaupt nicht überfordere, habe ich gedacht, ich bringe euch alle ein wenig zusammen an einem speziellen Anlass, und zwar im Teufelhof. Wir wohnen auch dort, im Hotel Teufelhof am Spalenberg oben, Leonardsgraben. Und dort habe ich das Theater gemietet für am Freitag, 9. August, ab der 7. Da gibt's einen kleinen Apero mit Trinken, Essen, Häppli und so weiter, plus ein Konzert mit der Little Chevy. Und Theresa werde ich dann einfach vom Hotelzimmer ins Theater führen und mit der Entschuldigung, dass wir jetzt gehen zu Nacht essen. Und ich hoffe, sie trifft dann euch alle, also meine Freunde, meine Familie, und kann allen Tschüss oder Hello oder What's up, ey, sagen und dann sehen wir uns wieder mal persönlich und in Farbe und überhaupt. Ich freue mich schambar drauf. Ich schicke euch noch eine schriftliche Einladung, wobei, die habe ich jetzt gerade geschickt, da ist ja der Link dabei, oder? Und ja, ich freue mich, euch zu sehen, und Theresa wahrscheinlich wird sich genauso freuen, wenn sie dann eure Gesichter sieht, eure Persönlichkeiten kennenlernt und so weiter. Das einzige Manko ist, wir reden halt alle dann Englisch, so wie es geht. Gell? Okay, ich freue mich, bis dann. Ciao, ciao.